Heute kombiniere ich einige Techniken, und zwar die Alkoholtropftechnik, die seht ihr hier. Außerdem arbeite ich mit Lasuren, die ich zum großen Teil mit einem Tuch auftrage. Und ich lasse frisch aufgetragene Farbe laufen, indem ich mit Wasser hineinsprühe. Ich arbeite heute auf einem alten Bild. Ihr seht es hier. Und das möchte ich heute vollkommen übermalen. Ich sprühe es für meine erste Technik zunächst mit Wasser ein. Auf den feuchten Untergrund trage ich jetzt eine dunkle Farbmischung auf. Hier ist es blau und etwas englischrot. Ich trage sie sehr dünn auf und dann tropfe ich mit Alkohol hinein und es entstehen die typischen Strukturen. Die Oberfläche ist jetzt noch relativ nass. Das mache ich mir zunutze. Ich kippe die Leinwand und lasse die feuchte Farbe in Spuren hinunterlaufen. Das lasse ich jetzt erstmal gründlich trocknen. Hier seht ihr nochmal die Strukturen. Ich finde, sie sind sehr interessant. Und ich überlege in der Trocknungszeit, wie ich weiter vorgehe. Einzelne Bereiche möchte ich jetzt mit Lasuren hinter einem hellen Nebel verschwinden lassen. Diese Nebelfarbe habe ich mir angemischt aus Weiß, einer Spur Blau und viel Acrylbinder, der alles transparent macht. Ich trage hier noch diesen Nebel mit dem Pinsel auf. Eine weitere, etwas farbige, dunkle Lasur aus Englischrot und Acrylbinder bringt weitere Farbakzente hinein. Außerdem habe ich noch etwas Ockergelb auch als Lasur angemischt. An dieser Stelle möchte ich wieder, nachdem die Lasuren getrocknet sind, kleine Akzente setzen mit etwas verdünnter, dunkler Farbe, um diese Stelle im Bild zu betonen. Sobald eine Lasur trocken ist, kann ich eine weitere auftragen. Hier nehme ich das Ockergelb auf meinen Lappen und verteile es damit. Das ist noch einfacher als mit dem Pinsel. So kann man Schicht für Schicht den Nebel verdichten oder Farbe hineinbringen. Meine Nebelfarbe habe ich jetzt noch mit etwas mehr Wasser verdünnt und trage sie im oberen Bereich in einem Streifen möglichst dicht auf. Mit der Sprühflasche sprühe ich genau auf diese feuchte Stelle, auf den Streifen, und die Farbe läuft hinunter.
das gefällt mir schon super gut. Das muss jetzt erstmal trocknen. Nach dem Trocknen habe ich diese nebelartige Lasur am oberen Bildrand nochmal aufgetragen und verstärkt, damit sie etwas intensiver ist. Und das ist mein Endergebnis. Ich finde es sehr, sehr mystisch. Ich liebe diese Bilder, auf denen man eigentlich nichts so genau erkennen kann. Dann beginnt unsere Fantasie zu arbeiten und es entstehen für jeden unterschiedliche, besondere Bilder und Vorstellungen. Es ist gut möglich, dass ich mit diesem Bild noch nicht am Ende bin. Ich lasse es noch mal 1-2 Tage hier hängen und denke, es wird noch weitergehen. Vielleicht schreibt ihr ja mal in die Kommentare, wie ihr an dieser Stelle weitermachen würdet. Das würde mich sehr interessieren. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal. Bleibt alle fit und fröhlich. Tschüss, ihr Lieben.